So Leute, hallo zusammen. Heute machen wir den guten alten Som Tam oder auch genannt Papaya Salat. Die Thais, die lieben das wirklich. Pinja wird das heute für uns kochen. Und dieser Papaya kommt aus Thailand, ja? I bring it for 20 days. So, Leute, stellt euch mal das vor. Also, dieser Papaya war 20 Jahre in Deutschland, bei uns im Kühlschrank, richtig? Yeah, but you have to cover by this one. So, das war in dieser Alufolie eingewickelt, die ganze Frucht sozusagen. Und nach 20 Jahren sieht es eigentlich frisch wie neu aus. It looks like it's fresh, yeah. Soft and strong. Exactly. And so your turn. What you gonna do next? Today you're gonna just tell our subscribers how to cook Som Tam, how to cook papaya salad. Yeah, you have to take the skin out. Yeah. And then put it like to be like a noodles, short noodles. I don't know how to call it in English. Yeah. Yeah, and then just cook. Okay, Ma? We will cook it later. Okay. Because I need time to make them, to prepare the things here. Okay. Yeah. Okay. And we will cook later. Okay. Yeah. Also jetzt kommt erstmal die Schale weg. So now you're going to put the skin from papaya away, right? We so fresh, I can feel it. Still fresh. Ja, sieht auch gut aus. Riecht das irgendwie? Darf ich das mal riechen? Ganz kurz. Ja, also riecht eigentlich nach nichts, aber fühlt sich ziemlich frisch an und saftig. For one papaya, you can cook maybe 2 times because if you cook all for 2 people, it's too much, I think. But if you can eat it, you can just cook it all in the same time. And you're gonna do it now 1 papaya salad. Yeah. And chicken and rice. How much papaya you need? Half maybe. But I will cut it all for tomorrow. So we're gonna do it today and tomorrow, right? Okay. For eating. Or maybe the day after tomorrow, you can keep it in the freezer. Make it smaller. Übrigens, die kleinen, was in der Papaya drin war, das sollte man nicht essen, weil das schmeckt ziemlich bitter. Ich habe die vorhin probiert, das schmeckt wirklich ziemlich bitter. Und wenn die Papaya nicht gut ist, dann sind die Körner, die innen drin in der Papaya sind, dann schmeckt die ganze Papaya nach dem Geschmack. Das sind wie so bitterer Geschmack, also schmeckt nicht so gut. Und derweil schneiden wir die Papaya erstmal. Wir werden das jetzt, wie gesagt, heute einen Salat machen, dann den Rest in den Kühlschrank tun und morgen noch mal eine Portion machen. So, Papaya Salat, you call it Som Tam, right? Yeah. And from which region is originally Papaya Salat? Isan. This is Isan food, yeah? Okay. And what is personally your favorite, let's say, is South Thai food or Isan food or North Thai food? What do you like I more? like Isan food more, but North also delicious. North is But also delicious. South, it's so spicy for me. It's too spicy for you? Yeah, too spicy. Okay. Also Südthailand ist das Essen in Südthailand ist sehr scharf. Das Lieblingsessen von der Pinja kommt aus dem Isan, obwohl sie selber nie aus Bangkok kommt. You're originally from Bangkok region, this is Middle Thailand. Yeah. I around there. Yeah, you are not from Isan, but anyway you love Isan food, right? Yeah. Genau. Und what about seafood? In north of Thailand you cannot have seafood because you don't have a sea there, right? Yeah. Okay. Seafood, I like only shrimps and some fish, just that. And which fish you like more, sea fish or river fish? Liver. Ja? Also sie mag Flussfisch besser als Seefisch sozusagen. Jetzt sind wir schon fast durch. Zack, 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 zack. Was kommt noch später alles dazu? What kind of ingredients you have to put later? Fish sauce? I will not put fish sauce, but I will put
how can you call it? We don't call fish sauce in. Maybe you call the same fish sauce. It's also from fish. So here you don't need fish sauce. I won't put it. So you will put this stuff. This is like Maggi, soya, no? No? Yeah, some people like fish sauce, you say. Yeah, but what is that? In Thai we call para. Para, okay. Pra is fish. So, but it's not the same taste like this one, right? Like Maggi, okay. Weil Leute, wir haben hier natürlich, ich dachte, das wird mit Fischsauce gemacht. Hier haben wir Fischsauce, aber das wird nicht benötigt. Dann Maggi mag ich persönlich sehr, gebe ich überall dazu. Sie sagt aber, sie nimmt nur this one. Wie sagt man das auf Thailändisch? Pla. Plara. Ra. Plara, okay. You can go to supermarket and ask them. In Thailand. Here, I'm not sure if they have it or not. Yeah, but Thai market they should have it. Yeah, and everyone know it. Yeah. But you should pronounce in correctly way. So Leute, ich bin mal echt gespannt, wie das alles wird. Wir machen jetzt das erste Mal Som Tam mit der frischen Papaya aus Thailand. Gebt uns auf jeden Fall ein Like, kommentiert das Video und subscribe zu unserem Channel. Wir würden uns sehr, sehr freuen. Und wir sind jetzt fast fertig. Sagt mir auf jeden Fall, welche Küche ihr besonders mag. Zum Beispiel für mich stellt eigentlich an, ich könnte jetzt nicht sagen Nummer 1, 2, 3, aber ich mag auf jeden Fall die deutsche Küche, die schwäbische Küche, alles was meine Mutter machen kann. Das sowieso. Die italienische Küche mag ich sehr und natürlich die asiatische, vor allem die thailändische Küche. Von der thailändischen Küche ist mein Lieblingsgericht. Persönlich mag ich am meisten, glaube ich, die Suppe Tom Kha und Tom Yam. Genau, Tom Yam. Und vom Essen her würde ich sagen Pad Kapau oder Pad Thai. Das mag ich persönlich sehr. Genau. Schreibt mal, welche Küche ihr besonders magt. Leute, und ein Tipp noch von der Pinja. Was wolltest du sagen, Pinja? If you cannot find good papaya here. In Deutschland. Yeah. Maybe it's already done or whatever. Cannot be cooked. You can just use another one. How to call it? I forget. Cucumber. Yeah, cucumber. Also auf Deutsch ist es eine Gurke. Ihr kennt es ja. Ihr könnt praktisch eine Gurke anstatt der Papaya nehmen. Und dann, natürlich wird der Geschmack ein bisschen anders sein, keine Frage, aber im Großen und Ganzen kann man das praktisch die Gurke mit der Papaya ersetzen sozusagen. So, nebenbei machen wir auch noch ein bisschen Hähnchen. Smell gut. Riecht gut, ja? Was hast du da gegeben? Einfach ein bisschen Pfeffer. Pfeffer, Salz. Salz. Und Knoblauch. Knoblauch, okay. Also jetzt kommt hier ein bisschen Knoblauch. So viel Chili. Not viel. Nicht viel. This is the dry one. Das ist trocken, you can also use the fresh one, but I don't like the smell, so I would use the dry one. Okay. Wash it. You have to wash everything. Okay. Und dann da rein. Ah, das kommt jetzt hier. Yeah, but I have to be on the floor. Ja, okay, go. Come. Too late or not? Maybe auf dem Balkon. Okay. And then Das war's. Ein bisschen hier. Ein bisschen von dieser. You can use another brand or I don't know, many brand in Thailand. Das ist neu, oder? Neu. Neu, okay. But it's sometimes go down here, have to do this. To mix it before you put it. Lass mal riechen, wie das riecht. Das riecht nicht schlecht. Also, das riecht besser wie Fischsauce auf jeden Fall. Ja. So viel. And then sugar. Zucker. Here.
Ein bisschen Genau, Zucker. ein bisschen Zucker. This one you can put, but if Up you to don't you, have, it's yeah? fine. Yeah. Okay. We don't eat much, a little bit. What I forget something. Tomato. Tomaten, ja? Hast du vergessen. Erst waschen, dann schneiden. Enough. Genug, ja? More. Mehr. Okay. Because in Thailand, my sister always asks me to cook it because I'm professional Ja? on papaya salad. Sehr gut. When we have small party. Denn you're a cooker. Ja. Du bist der Koch für Papaya, ja? Yeah. Sehr schön. Taste, let me taste นะ หอมมาก Pad, huh? ๆ No, smell good มาก Okay. And then a little bit. Ein bisschen so umrühren. Wie heißt das auf Thailändisch? ครก Klok. อันนี้สาก Sag. Klok und Sag. Schmeckt gut? Scharf? Not much. Für dich nicht, aber für mich. Maybe. But you can also eat spicy. Ich? Kann ich, ja? Kannst du? Yeah. And then if you have fresh lemon, you can use it, but I don't have it. Lemon, Thai lemon. Yeah, Lime. Lime. Genau. I'll use this one. Not sure if it's gonna taste. How it's gonna taste. My chicken โอเคไหมเนี่ย I think it will be delicious. หอมมากๆ Okay. Taste again. Try. Und? Ein bisschen more. Ein bisschen mehr, ja? Okay. Now finish. But normally we use the can put if you like you can put vegetable like I don't know how to call it in English. In Thai ถั่วฝักยาว Yeah. And But I don't like it. So I don't the like the smell. vegetable with this one. Let me try. So, jetzt probiere ich mal den Som Tam. Ich habe schon probiert, schmeckt gut, aber natürlich schon scharf, muss ich schon dazu sagen, weil die Pina sagt, es sei nicht scharf, für mich ist es ziemlich scharf. Aber schmeckt tut's mit hier, mit Tomaten. Der ist nicht schlecht, ist gut. Chicken not yet. Not done yet. Leute, euch guten Appetit.